Pfui. Oh, keine Sicherung drin. Jetzt. Hä? So. Mit Lagerschaden, nicht Spaß. Jo. Das geht auch nicht, Lämmchen. Und nicht wirklich. Ja. Ein bisschen. Ja, mir wieder zu. Bah. Das eiert. Wie viel Wasser hatten die drin? Ach Gottchen. So wenig. Naja, dann. Ja, ja. Scheiße. Die leckt bestimmt hinten am Lager schon.
vor die Lage. Lecker. Uah. Scheiße. Das ist auch rein. Ja, das klebt richtig. Komm, mach endlich mal was. Oh Gott.
Biest. Gott sei Dank ist es vorbei. Das ist nicht so gefährlich. Ja, stimmt. Oh, jetzt ist es.